Willkommen zu einer neuen Folge von History to Go. Trotz für die kleinen Balkanstaaten erfolgreichen Endes des Balkankrieges ist die Anspannung auf dem unruhigen Balkan so groß wie nie. Auf Druck Österreichs-Ungarns musste Serbien sich aus den eroberten Albanien zurückziehen. Denn die Österreicher wollten um jeden Preis verhindern, dass Serbien einen Zugang zur Adria bekommt. Als Entschädigung darf Serbien das von ihnen eroberte Mazedonien behalten, das wiederum den Bulgaren versprochen wurde und deswegen die Herausgabe des Gebietes fordert und ihre Armee an die Grenze schickt und sich durch die Unterstützung Österreichs bestärkt fühlt. Und dann plötzlich greifen die Bulgaren ohne Kriegserklärung ihre bis gestern Verbündeten an. Die Serben am 30. Juni 1913 bei Bregalnica in Nordmazedonien und die Griechen bei Thessaloniki. Ihr Plan war, die Kommunikation zwischen den beiden Armeen abzuschneiden. Auch weiter nördlich greifen die Bulgaren an der serbischen Grenze bei Zajecka an. Zur gleichen Zeit aber wehrt die griechisch-serbische Armee den bulgarischen Angriff im Süden ab, aber statt weiter vorzurücken, zieht der serbische Teil der Streitkräfte nach Norden, um ihren Landsleuten bei der Verteidigung der serbischen Ostgrenze zu helfen. Dabei bleiben die Serben bei Kalamachi stecken und die Kämpfe ziehen sich bis zum 19. Juli. Zum Glück hat aber die serbische Armee im Norden die Bulgaren zurückgeworfen. Der schwere Verlust bei Bregalnica davor und die Niederlagen gegen die griechischen Streitkräfte im Süden haben die Bulgaren stark demotiviert. In der Zeit nutzen die Rumänen die bulgarische Schwäche aus und erklären ihnen den Krieg am 10. Juli. Sie überrumpeln die überraschten Bulgaren und besetzten ohne viel Gegenwehr die südliche Dobrudscha. Ermutigt durch die vielen Niederlagen nutzen die Türken die verheerende Lage der Bulgaren aus und erklären ihnen auch am 17. Juli den Krieg. Überqueren die im Ersten Balkankrieg neu festgesetzte Grenze Enosmidia. Und erobern Edirne zurück, das damals nur durch die serbische Hilfe und deren große Menschenopfer von den Bulgaren erobert werden konnte. In der Zwischenzeit aber vereinigte sich die siegreiche rumänische Armee mit der serbischen bei Beograd und isoliert damit das bulgarische Vidin an der Donau. Noch verheerender ist aber für die Bulgaren, dass die rumänische Armee auf Sofia zumarschiert und nur noch rund 10 Kilometer entfernt steht. In dieser aussichtslosen Situation bittet der bulgarische Zar Boris I. die immer den Serben feindlich gesinnten Österreicher um Unterstützung. Aber der mächtige russische Zar Nikolai II. Sagt niet und die Österreicher müssen sich noch gedulden, um endlich den lange ersehnten Überfall auf Serbien zu starten. Was sie aber dann am 28. Juli 1914 nachholen. In dieser katastrophalen Lage sieht sich Bulgarien gezwungen, um einen Waffenstillstand zu bitten. Unter der Vermittlung der Großmächte wird im Frieden von Bukarest der Zweite Balkankrieg offiziell beendet. Die Gebietsgewinne Serbiens und Montenegros werden von Bulgarien endlich anerkannt, womit das Staatsgebiet Serbiens sich verdoppelt und die Einwohnerzahl von 3 auf über 4 Millionen steigt. Griechenland bekommt sogar zusätzlich zu den im Ersten Balkankrieg eroberten Gebiete sogar die Region um Kavala dazu und verdoppelt damit sein Staatsgebiet fast auch und hat jetzt 4,3 Millionen Einwohner. Bulgarien kommt aber trotzdem noch glimpflich davon, weil es einen kleinen Teil Mazedoniens um Stromica bekommt und sogar den Zugang zur Ägäis behalten darf, womit Griechenland vom türkischen Territorium getrennt bleibt. Die Rumänen dürfen die von ihnen eroberte Süddobrudscha behalten. Mit der Türkei muss Bulgarien separat in Konstantinopel verhandeln. Der Name der Stadt wurde erst 1930 in Istanbul geändert. Edirne geht dabei wieder endgültig an die Türken verloren. Leider wird der Frieden nicht lange dauern, da am 28. Juni der österreichische Thronfolger Franz Ferdinand in Sarajevo von dem 17-jährigen jungen bosnischen Serben Gavrilo Princip ermordet wird und Österreich seinem lang gehegten Plan zur Vernichtung Serbiens aus der Schublade holt. Nachdem Deutschland seine Unterstützung zusichert, überfällt am 28. Juli 1914 Österreich-Ungarn das kleine Königreich Serbien und leitet damit die erste große Katastrophe des 20. Jahrhunderts aus. 70 Millionen Menschen werden dabei ihr Leben verlieren und Europa verwüsten. Aber das kommt im nächsten Video hier von mir. Also wenn euch mein Video gefallen, abonniert meinen Kanal und aktiviert die Glocke, um das nächste Video nicht zu verpassen. Gruß, euer History to Go.